Unsere Prinzessin. Unsere Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich will gewinnen. Also, ich bin dran. Gut. Und zurück. Ja! Ich habe gewonnen! Bin ich nicht ein prima Hirsch? Yippie, yippie! Die Prinzessin ist ja heute gar nicht im Garten. Schaut mir doch mal im... Hoi, Wuffel. Tut mir leid, Wuffel, aber ich kann nicht mit dir spielen. Ich muss die Prinzessin suchen. Oh, wo ist er denn? Guten Morgen, Prinzessin. Hallo. Ah, da. Was hast du heute Spannendes vor? Heute wollte ich Hüpfi spielen mit meinem neuen Böllen. Der ist dann schön. Und der kommt im Fall richtig hoch. Schau mal. Ja. Das ist ja ein richtiger Gumpibölle. Hoppla. Im Haus darf ich eigentlich nicht mit dem Böllen spielen. Wuffel, ich will jetzt nicht mit dir spielen. Ich habe doch meinen Böllen. Du bist dran. 1, 2, 3, 4. Ah! Ich gehe jetzt voraus in den Garten und spiele mit meinem Böllen. Wieso spielst du nicht ein bisschen bei uns mit? Was spielt ihr? Das Leiterli-Spiel. Was muss man da machen? Man nimmt den Würfel und... Kann der Würfel hüpfen? Nein, aber wir würfeln den Zaun und dann darf man... Mit dem Stein vorwärts fahren. Kann der Stein hüpfen? Bei diesem Spiel hüpft gar nichts. Dann spiele ich lieber mit meinem Ball. Prinzessin, hast du keine Lust auf das Spiel? Da sitzt man doch nur um den Tisch herum. Hast du nicht gern Spiele, wo man am Tisch spielt? Nein. Prinzessin, mich nimmt noch etwas Wunder. Aha. Brauchst du nicht einen Kollegen, der mit dir und dem Böllen spielt? Nein. Mein Kollege ist, denkt, die grosse Mauer. Das ist aber schlau. Was spielt ihr denn? Ich rühre den Böllen gegen die Mauer und die rührt dann gerade wieder zurück. Ich zeig dir's. Ja. Wuffel! Schau dir mal meinen Böllen an. Er ist kaputt. Oh je. Er hat ihn geschlissen. Ach, bist nicht traurig, Spätzli. Ich habe ihn bestimmt in den Flicken. Jetzt! Du musst einfach für mich weiterspielen und ich gehe damit in die Werkstatt. Da, mein Schatz. Du bist gerade dran mit Würfeln. Ah. 1, 2, 3, 4, 5. Jetzt fährst du 5 Felder für Ski. Wow. 1, 2, 3, 4, 5. Jetzt schau mal daher. Was? Du bist ein schlaues Kind. Wirklich? Wieso? Du hast gewonnen. Ich habe gewonnen. Mhm. Ich habe gewonnen. Ich habe dich geschlagen, Mami. Ganz genau. Ich wollte noch mal. Bitte, ich wollte noch mal spielen. Vielleicht später. Da kommt der Papi schon wieder. Bitte sehr, Spätzli. Er ist so gut wie neu. Oh. Oh, gern geschehen. Ah, das habe ich ja auch noch. Das nehme ich auch und das. Prinzessin, was machst du da? Ich hole alle meine Spiele. Aber die spielt man doch alle im Sitzen. Aha. Ich habe gemeint, du machst nicht gerne Spiele, wo man muss sitzen. Jetzt finde ich es eben cool. Und wieso denn? Weisst, weil sie so farbig sind. Und mir gefallen eben die Spielfiguren so. Und die Spielbretter auch. Und das Allerbeste ist, dass ich bei allen Spielen gönne. Weil ich eben ganz besonders schlau bin. So, so. La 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 la. Ich will gewinnen! Wer macht ein Spiel? Ja. Tut mir leid, ich kann jetzt nicht böllen. Ich will nämlich ein Spiel gewinnen. Also, bei welchem Spiel wollt ihr verlieren? Ach so, was meinen Sie dazu? Wie wär's mit Eile mit Weile? Das ist eine sehr gute Idee. Und wie geht das? Du bist dann gut aufgelegt. Ja, weil ich gewonnen habe den ganzen Tag. Zuerst gegen den General. Ich habe gewonnen, ich habe gewonnen. Du bist dann eine Schlaue. Oh, gut gemacht. Der Nächste bitte. Und dann gegen den Premierminister. Oh, die Prinzessin will gewinnen. Ach so, dann sitz an, mal schauen, ob du das schaffst. Gegen den Admiral habe ich auch gewonnen. Spielen willst? Ich kann nicht spielen. Aber ich kann tanzen wie ein Engel. Sie möchte eben gegen uns alle gewinnen. Ah. Such dir ein Spiel aus. Irgendeins. Und gegen den Koch auch. Ich spiele nur Solitär. Was ist das? Das spielt man ganz allein. Also lustig. Aber was meinst du zum Domino? Domino? Also gut. Und gegen den Gärtner auch. Und dann stelle ich noch das Letzte drauf. Ja! Oh je, oh je, oh je. Und am Schluss habe ich gegen alle zusammen gewonnen. Wow, dann bist du jetzt sicher müde. Ich bin überhaupt nicht müde. Willst du auch mit mir spielen, Wuffel? 1, 2, 3. Gewonnen! Gewonnen! Ätschi, Betschi! Na, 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 na. Spätzli, hast du mit dem Wuffel Schach gespielt? Ja, ich bin mega gut. Ich habe gegen alle gewonnen. Ausser gegen dich. 1, 2, 3. Du bist dran. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tja, was sagst du da dazu? Ich habe gewonnen. Was? Ich war vor dir im Ziel. Ich habe gewonnen. Nein! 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 Oh je. Oh. Ach komm jetzt, Spätzli. Man muss auch verlieren. Man kann doch wirklich nicht immer nur gewinnen. Aber wieso denn nicht? Manchmal ist es Glück. Und manchmal ist es Übung. So ist es im Leben. Kommt, los, ganz Gas! Ihr seid doch kein Labiante. Hoi, Prinzessin. Hast du alle Spiele durchgespielt? Nein. Aber, weisst, ich verliere eben nicht gern. Niemand verliert gern. Gehst jetzt auf? Aufgeben? Nie im Leben! Ich will also nochmal spielen. Oh. 3. 1, 2, 3. Du hast gewonnen. Gut gemacht. Nochmal. 1, 2, 3, 4. Nochmal. 1, 2. Ich glaube, jetzt schafft sie's. 3. Ich habe gewonnen. Es sieht so aus. Oh, gut gemacht, Spätzli. Ja, so. Spiel, Prinzessin. Danke vielmals. Danke, danke. Danke vielmals. Dankeschön. La, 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 Prinzessin, spielst du kein Leiterli-Spiel mehr? Nein, da sitzt man doch die ganze Zeit still. Das stimmt. La, la. Nein, Wuffel. Ich weiss ein vieles besseres Spiel. Fang! Ja. Prinzessin, Prinzessin, tschüss mir. Ja. General, General, zu mir, zu mir. Zu mir, zu mir, zu mir. Achtung. Oh, Wuffel!